Làd dünn, làd dünn, làd, làd, làd dünn. Wo bist denn du? Und da unten haben wir dich, ha? Da. So, aus Crew ausschließen. Ah nein, da, in Party laden. Oh, hey, das müsst ihr selber wissen. Das habe ich schon. Ja, eben. Also, was willst du noch mehr? Nein, auch weil ich wieder in meiner eigenen Crew zurückgehe, oder? Wahrscheinlich. Und ihn einfach nicht freigeschaltet. Vielleicht. Doch, ich denke schon. Ja, gekauft hast du ihn, ja. Das ist ja Ja, in eben, deinem gekauft habe ich ihn Besitz. ja, aber und einmal freigeschaltet ist ja nachher egal. Ja, eben. Also vielleicht könntest du ihn dir einfach nicht noch ein zweites Mal holen, wenn du jetzt wieder aus der Crew gehst, aber für was brauchst du den zweimal? Also, Der driftet ja nicht einmal. eben. Ja, cool, machen einen Offroad. Ja. Ich glaube, da wärst du jetzt wirklich der Erste, der so einen auf Offroad hat. Ja, das sicher. Ja. Obwohl, weisst, wenn irgendwer in der Sahara so eine gekauft hat, vielleicht, äh? Ja gut, ja. Also, Ich habe jetzt schon manche Videos gesehen, wie sie ihre Traktoren und so fett putschen, zum einfach die Dünen voll. Drag machen, gell? Ja gut, weißt du, ich hätte mir, wenn ich dort irgendwie so ein Ölscheich wäre oder so, dann hätte ich mir so ein Lambo geholt und dann irgendwie so, weißt du, da so, wie soll ich das sagen, so Geländewagen-Aufhängung dran gemacht, so dass es so hure hoch ist. Weißt du, wie da die VWs, was es gibt für Ja, für Offroad? das brauchst du ja nicht mehr. Lamborghini hat ja so einen. Ah ja, haben sie so einen gemacht? Sie haben einen gemacht wie der Porsche, wie der, nicht der Panamera, der andere, der Cayenne. Ah ja, okay. Schon. Also Auch recht normale gut. Lambo-Form, aber so hoch. Ja, Geil. es sieht nicht grad, man sieht schon, dass es ein Lambo ist. Urus, Lamborghini Urus, gib mal ein. Okay. Das ist Moment, Moment, muss ich gucken. Zeit. Lamborghini Uranus. Voll. Okay. Ja, als ob es mein Handy gehört hat. Direkt das Erste, was mir anzeigt. Ah, ja, nein, so habe ich nicht gemeint. Also, sieht nicht schlecht aus, weißt du, aber so habe ich jetzt nicht gemeint. Ich habe eher Ja, gemeint, weißt du, so Mad Max-mäßig umbauen dann. ah, nicht Offroad. Doch, eben so halt Mad Max-mäßig Offroad. Ja, für Du, das du hättest musst keine Ahnung, was ich dem Auto würde antun, Mann. Fast and Furious haben manche so Autos, amix. Das nicht. Ja, geil. Auch nicht. So, da kann ich jetzt nichts mehr machen. Ja. Neben mir hat den Joker-Karren. Der ist 100 Pro dir, oder? Nein. Ah, nö. Der von Juke 55. Aber ja, das bringt mir jetzt gerade auf die Idee, so ein Auto muss ich auch noch machen, ha? Und steht Verdammt. überall ein bisschen so, ha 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 ha. Geil. Oder? Geil, geil. Joker Props an den Siech, Mann. Geiler Siech. vorne Blut verschmiert. Oh, habe ich kommentiertes Kommentar. YouTube. Oh, Mike, jo, was geht? Hast du einen Gaming-PC? Nein, ich hol mir noch einen Gaming-Laptop. Und ja, das werdet ihr dann aber mitbekommen. Aber weißt du, was habe ich seit Neuestem? Insta, dort kannst du mich sonst mal hinzufügen, wenn du Bock hast. Braucht dort nämlich noch Abonnenten, habe jetzt dort erst irgendwie vier. Ja. Oh, kommentiertes Comment. Wie heißt es? Green J420, so wie da, einfach alles klein geschrieben. Steht sonst auch nochmal in der Beschreibung drin, falls da dann noch irgendjemand will nachschauen, wo das Video jetzt im Nachhinein sieht und jetzt vielleicht das irgendwie aus irgendeinem Grund nicht ganz schnallt. Das steht wirklich in der Beschreibung drin, Leute. Gönnt euch mal meine Beschreibung. Ich habe mir so Mühe gegeben, nur für euch. Fährst du den Karren gerade da, wo es mir da hinten anzeigt? Welcher zeigt es dir denn an? Colorado. Ja voll, den fahre ich gerade. Krass, krass. Sieht geil aus. Dankeschön. Läuft, läuft. Ja, das Auto finde ich easy geil. Ja, sieht fett aus. Ich hätte jetzt nicht gedacht, dass man das so geil tun kann. Gracias. Ja, also ganz ehrlich, ich habe es auch nicht gedacht. Bin schon ein bisschen stolz drauf, was ich daraus gemacht habe. Ah, dort ist ja gegangen. Das Gute an dem Auto ist eben, das ist eins von denen, wo bei einem Frontalcrash zieht so ziemlich sicher das andere Auto den Kürzer. Ja. Mal gucken. Ja, wir haben ja beide voll die passenden Hupen. Aha. Und den könnte ich mir eigentlich auch mal wieder rausholen. Mit dem bin ich auch schon ewig lang nicht mehr gefahren, der, wo jetzt du da hast. Ah, den hast du schon. Voll, voll. Gefolgt. Hat er gefolgt? Oh, geile Siech, Mike. Oh, nice, Bro, nice. Da folge ich doch gerade mal zurück, Bro. Folgen. So. Jetzt sind wir da befreundet. Yeah. Jetzt bin ich für dich sogar erreichbar, wenn ich nicht am Streamen bin. Ist doch nice, Bro. Yeah. So, Moment. Siehst Ja, Moment. Und deine Bonk sieht hure geil aus. Dankeschön, Dankeschön. Warte, ich muss da. Hoppla. So. Lutsch mal! Oh, das bringt mich gerade auf eine Idee, wie ich das Auto da kann go nennen gehen. Colorado. Ja, voll, warte, da muss ich jetzt auch das Nummernschild ändern. Alles neu gemacht. Nö, ist immer noch heute. Hab nicht gewusst, auf was ich soll ändern. Voll. So. Optik. Da. Oh nein, da. So. Also erstmal haben wir einen anderen Hintergrund, dass es auch richtig schön auffällt so. Sehr gut. Ja, voll, gell, der Hintergrund vom Schild hätte jetzt ein paar mehr können machen. Voll. Verschiedenfarbig. Ja. Nein, das Eis passt nicht mehr drauf, verdammt. Ja, darum auch nichts. Eben, irgendein Buchstaben weg, aber man kann das schon. Ja, das ist Egal, so geht's auch. Eben, mein Lutsch machen. Hast du auch nicht. Hast du auch gecheckt. Ja, eh, Alter. Lutsch mal. X L. Nein, nein, L mal, lutsch mal. Das L habe ich jetzt gar nicht gesehen. Ja, eben, das steht auch nicht drauf. Ah, eben. Aber lutsch mal, ja. Ja, lutsch mal geht doch auch. Ich sage ja eigentlich zum Beispiel so gut wie immer, anstatt mal, ma. Okay. So. Moment, musst du jetzt kommen gucken, was da hinten steht? Ja, du warst. Ah, wirklich, okay. Lutsch mal. Und ich kann eben noch das Eis hinein tun. Weißt du, dass dort steht, Blas mir Eis. Ja. Aber das Eis hat leider keinen Platz mehr. Aber musst du mal reinziehen, der ist noch easy schnell, Alter. Oder könntest du mir auch einfach den Blas mal auch an tun? Blas mal. Oh, Ja gut, nein, das kommt vielleicht falsch über. Dann denken sie, ich wäre der Blasmann. Verstehst du? Dann vielleicht noch Platz. Boost! Oh, sorry. Auf Race-Tuned, hä? Hä? Ist der jetzt nur auf Race-Tuned? Ja, voll. Yeah. So. Ey, dort oben ist nochmal ein Spieler. Gehen wir nerven? Und sogar zwei. Komm, wenn wir provozieren gehen. Gehen wir produzieren, Alter. Blas mir! Lutsch mal! Oh, geil, Alter. Ich glaube, das wird jetzt so unser Leitspruch, Mann. Blas mir, lutsch mal. Oh, aber kommentiertes Kommentar. Oh, und ich habe eine Nachricht bekommen. Zeig nachher mal deine Autos. Ah ja, natürlich, das kann ich machen, das kann ich machen. Und Moment, schau, ich schreibe dir jetzt da mal zurück sogar. Wart, wart, so, schau da. Hey, hey. Das Wort, das ich jetzt hinten dran anschreibe, darf ich leider nicht im Stream sagen. Aber der Mike weiß schon, was ich meine. So. Gut, gut. Also, dann würde ich sagen, gehen wir mal Rennen fahren, ja? So, jawollsten. Zu trinken. Musst du trinken? Okay. Wow, weißt du was? Ich mache jetzt da eins auf Trinkspiel. Jedes Mal, wenn ich nicht Erster werde, muss ich einen Schluck saufen. So, also, ihr habt's gehört. Green Jay zieht das durch. So. Oh Mikey Boy, oh. Du sagst es, Alter, du sagst es, Mann. Der wirst ja grad besoffen. Ja, möglich. Das Gute ist eben, der Smoker hat es nicht gehört und darum habe ich eine Chance, dass das eben nicht so rauskommt. Was läuft? Ich kann den Stream jederzeit kurz reinschauen. Nein, nichts Wichtiges, wirklich alles gut, alles gut. Dann schaue ich halt kurz in den Stream. Nein, musst nicht, alles gut, ist nicht so wichtig. Von dem Luca habe ich gar nicht gern. Ja gut, dann fangen wir mal an da mit dem Rennen, hä, einladen. Und Leute, pst, ja, nichts verraten. Mal schauen, wie es rauskommt. Oho. Damn. Ja. Ah, das kommt ja gut mit dem Auto. Obwohl, vielleicht schon, wer weiß. Blas mir! Brudi, blas mir! Rutsch mal. Geht ja, sehr gut, bin stolz auf dich. Nee. So, ich kenne dein Geheimnis, du Chief. Nein, du kannst mein Geheimnis nicht, du Ficker! Du elende Ficktart! Ich hab dir gesagt, ich gehe schnell ins Stream schauen. Du bist doch so ein Ficker, Alter! Nein, gib Gas, gib Gas! Ich bin total in den Wald gejagt. Ja, Bro, jetzt, Alter, Content des Todes, Mann! Ich habe da einen kleinen Panzer, Bro. Aber schau, Content! ich habe noch ein paar Biere daheim. Ich kann halt, falls ich verliere, auch ein Stückchen zwei. Voll easy. Ich muss wahrscheinlich auch so ein paar Brötchen. Oh nein, er kommt. Nein, hau ab, du Arsch. Nein! Zu früh die Kurve, was? Nein! Yes! Kaputt gewesen. Zu früh. Okay, ah, das Saboteur. Sabotierender Saboteur bin ich. Hast du genug Nitro? Jein. Kommt drauf an. Gut. Weil ich habe zwei Ladungen voll. Nein, ich hab Checkpoint verpasst, nein! Nein! Oh nein! Ich würde sagen, wir machen es platzabhängig, ja, wie viel Schlücke ich muss nehmen. Schnell. Ja, weil ich habe jetzt nicht vor, da Fünfter zu werden, also muss mich ja schon irgendwie anstrengen. Ah, da, so Platz. Voll, so platzabhängig. Ja, nee, wenn du Erster bist, musst du auch automatisch ein Stück nehmen. Ja, nein, dann nicht. Also Erster würde ich sagen, ist Win. Oder ja, du darfst dann selber entscheiden, ob du einen Siegerschluck nimmst oder Voll. Du kannst nicht irgendwie mal oh, ficken. Oh, einen bösen Unfall oder so machen. Da hinten ist gerade Highspeed gerade eine Kurve gerade Ja, warte, in der letzten Kurve vielleicht, wenn du Glück hast mit mir. Ja, ich fahre aber gerade wie so ein Stück Scheiße, Mann. Oh ja, okay, Kilometer. Ja. Aber immerhin, immerhin, der Nächste ist auch schon wieder ein Kilometer hinter mir. Und ich habe kommentierte Kommentar und zwei Zuschauer. Ich komme gleich, habe gleich verloren. Moment, Moment. Der zweitletzte kommt. Und dann würde ich sagen, schalte ich da nachher dann noch meine Facecam ein, ja. Und ändere noch den Titel vom Stream auf Trinkspiel mit Jay. Jo! Säckel, verdammte. So, gut, gehen wir schnell den Titel ändern. Bearbeiten. Also Leute, ihr, wo jetzt schon am Zuschauen sind, bei euch, ihr müsstet einfach das Video kurz aktualisieren, dass ihr dann den neuesten Titel seht. Aber das ist ja nicht so wichtig, das Video geht trotzdem einfach weiter, ob ich jetzt den Titel ändere oder nicht. So, dann machen wir da Trink, Spiel mit Jay. So. Gut. Ist aktualisieren getutet. Hat dein Kollege auch einen YouTube-Kanal? Ja, voll. Der Smoker hat auch einen YouTube-Kanal. Den solltest du in meiner Kanalliste finden. Und sonst könntest auch du schnell etwas reinposten, Smoker. So, dass er gerade könnte über deinen Namen auf deinen Kanal gehen. Ja, bei mir ist nichts Spezielles. Ich mach's Ja, einfach. aber du machst ja gleich auch mit Gran Turismo Videos und so. So, okay, Moment, ihr habt kurz blaues Bild und ich glaube, der Ton bricht kurz ab. Moment, ich muss da schnell umstellen, dass Cam an ist. Ja, bin ich gut in der Cam? Ja, nein, nicht so, nicht so, hä? Hocken wir da ein bisschen weiter hinterher und dann muss ich da kurz, Moment. So. So. Kann man aufnehmen und online stellen. Ja, könnte ich auch. Wäre doch auch mal eine Idee, oder? So, muss es halt nochmal spielen. Trotzdem von, gib gleich gerne ein Abo. Oh, schön. Geiles Siech, Mike. In dem Fall schon mal ein Danke von mir und von meinem Brudi sowieso. Oh, ich glaube, es ist mein fünfter Abonnent. Juhu. Geil, Alter. Yeah. So, okay, gut. Jetzt, wie machen wir das? Nehme ich mal das da, so, die. Machen wir kurz sauber da, so. Brille säubern, you know. So. Sehr gut. Yeah. Läuft doch so, hä? Upp. Yeah. Oho. Gut, also Zweiter bin ich geworden, hä? Brauchstli. Wow. Der erste Schluck ist immer so hart, Mann. Ja, ich habe meinen Siegerschluck genommen. Gut. Wow. Es sind zwei gewesen. Okay, vielleicht ziehe ich die Brille gleich ab, ist schwitziger, wenn ihr meine Augen seht. Obwohl, zeig sie jetzt und dann zeig sie in einer halben Stunde nachher. Ja, weißt du, die Kamera ist ein bisschen zu weit weg, dass man da von wegen rote Augen gut etwas sieht. Das sieht Nein. einfach nur weiss aus. So, okay, was haben wir denn da noch? Oh, Abo gemacht, geile Siech. Und Gran Turismo hat er auch. Nice, nice. Oh, geil. Kann mich ja mal Habe ich mal Hure gesucht. Ah, cool. Ja, der Smoker suchtet es ab und zu auch Hure. Also jetzt eigentlich nicht mehr so. Aber Hat mal. Vor 2, 3 Tagen mal. Ja, aber Suchten würde ich das nicht nennen. Suchten ist das, was ich da mit Need for Speed und COD mache. Ja doch, das macht man eigentlich schon, weil man ja von Need for Speed Heat, weil wir das halt seit kurzem haben, ja. Ah ja gut, stimmt schon. Ab und zu bist du ja immer noch so prinzipiell eigentlich mit Gran Turismo beschäftigt, wenn ich dich nicht davon würde weglocken. Voll. Aber Jay ist böse und Jay lockt gerne Leute weg. Im Normalfall locke ich es eigentlich so tief in einen dunklen Wald rein und komme dann alleine wieder raus. Ja, aber ich kann nicht alles haben. Ja, ich muss dir mal folgen. So, Buddy, Ja, kommentiert es. Hast du die Haare noch schnell müssen stylen? Ja, Bro, ja, Mann. Sieht doch besser aus, ja. Bin ich wieder ein hübscher Jay. Ah, ja, ich weiß, ich habe einen Hack gefressen, aber sie sieht witzig aus und das ist doch gut. Oh, mit meinem Blasmir-Auto. Rutsch mal. Lutsch mal. Brim, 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 brim. Ring-a-ding. Das Nee, wird nee, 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 du Säckel. Content. Oho. Oh nein. Nein, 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 geh zurück. Ich muss Ey, mich auf was anderes konzentrieren als Kontentieren. ey. Nein, ich Oh, kann dich nicht können contenten. weil ich gebremst habe, zum nicht Content. Nein, schau den düster ab, Mann. Oh, ficke. Ja, voll. Nein, brems ab. Ficke. Ah, scheiße. Mann. Ich nehme nachher ein anderes Auto. Ja, was? Frisst der Bande wie nicht, Mann. Und Stau. Dreck. Fahr schneller. Verkackt. Gut, gut. Scheiße, Mann. Und so viele Sekunden du hinter mir ins Ziel kommst, so lang muss dein Schlick sein. Na, nein, nein, Scheiße, du müsstest ja praktisch bei jedem Rennen eine Flasche wechseln. nein. Eben. Ja, nein, das kann ich nicht. Perfekt. Das ist dann maybe ein bisschen zu viel. So bisschen viel. Ah, Motorproblem, ich muss mal So kurz am bisschen. Tank. Toll, und ich vergiss Bande. Das ist meine Chance, aber nein. Natürlich nicht. Oh, du Sau. Ja, jetzt fährst du mit dem Bahn. Wenn Yeah. ich zweifle, dass du nicht willst, dass ich das vorher gewusst hätte. Dass du was? Sonst hätte ich dich öfters einfach mal gönnen lassen, ohne dass du schiessen. Dein Glück jetzt nur ist, dass ich mitmache. Ja, das war mal auch durch. Gasen. Boah, die Come on. Was kostet uns jetzt? Nee. Smoker, geh weg. Du machst mir Angst. Geh weg. Smoker. Smoker, geh zurück. Oh fuck, jetzt habe ich keinen Checkpoint verpasst, aber ich habe ihn doch bekommen. Nein. Ah, was? Geil. Ich bin dran vorbeigefahren. Oh, wird das der Sieg? Wird er das? 500 Meter. 500. 500. Ja! Kein Schluck für Jay. An mit der Zielbande gequetscht. Aber dafür gibt's mal wieder ein bisschen Bon, ja? Bring die Bon, bring die Bon oder den Joint. Wieso das denn? Was? Nein, ich nehme kein Speed, lüg nicht. Warp Speed Trophäe habe ich gerade bekommen. Aha. Mir hat's fünfmal Nitro hintereinander gegeben. Ach so. So, also ich muss jetzt erstmal Auto wechseln, hä? Das läuft ja gar nicht mit dem. Mein Spoiler bewegt sich. Wackel, dackel, Spoiler. Ja, ich will jetzt aber auch nicht einen allzu hohen, eigentlich, so. Ja, da, ich habe einen noch. 376. 376, was habe ich da im Angebot? Ah, nein, das ist der Playmouth. Das ist mein Brakuda. Ah, Das ist das grösste Auto. Ja, voll 377, aber das ist Offroad. Warte. 395, ja gut, das ist jetzt auch nicht gerade niedrig. Nein, ich habe keinen guten im Angebot. Müsste Ja, ich ist noch mal 300, oder? Ah? Um die 300 hast du doch auch noch was. Ja, um die 300, ja. Aber dann verliere ich safe hart. Ja, weil ich habe da einen noch 336, 336. Oder 218. 227. Okay. Ja. Aber Ja. dann kommen wir von dem Rennen nicht für Ski. Voll. Dann ein 312. Ah, voll, den habe ich noch gar nicht getuned. Müssen, ja, ändern. Ah, ja, was nehme ich denn jetzt für ein Auto? Ja, der ist zwar 400 plus, aber der ist nicht so schnell. Dieser. Passt, ja. So, jetzt muss ich aber wieder go Kommentiertes abchecken. Ah, ja, stimmt, ich muss ja... Ah, ja, jetzt hast du ja all meine Autos mal schnell gesehen, ja. Aber weißt du was, ich zeig sie dir nochmal genauer. So, meine ich das nur oder ist dein Auto hure schnell? Ja, ich glaub, das meinst du nur. Okay, gut, da, also. Mein Porsche Spider. Oho. Ja, komm mit dem Panamera. An, ich han den Volvo Amazon draussen. Dann da ist der Dodge Charger. Diese auch eine wunderschöne Auto, diese. Natürlich wie bei allem selber tuned, so, also Design. Und dann haben wir noch diesen da. Ah doch, schau da, 331, kann ja. Soll ich den nehmen? Ja, eben, ich habe gerade den neuen Modell. Hat nur ein bisschen mehr. Okay. Ja, nehmen wir mal den. Ah nein, ich habe ja wollen. Entschuldigung, Entschuldigung, die anderen Autos. So, dann haben wir da noch den Ford Mustang. Den habe ich so Army-Style aufgetunt. Number 25. Muss ich aber noch den Motor auftunen, kostet aber ein bisschen. Sieht aber schon nice aus. Gefällt, gefällt. Türen so zu färben ist im Fall easy schwer gewesen, Mann. So. Dann der Buick. Den habe ich jetzt nicht auswählen, aber ja. Gehen wir halt nochmal rein. So, dann der erste Lambo, wo ich mir geholt habe. Der Hurenkran. Schönes Autöli, schönes. Auch natürlich spezielles Green J Design. Und dann unser Ford GT. Ja, den habe ich jetzt nicht speziell designt, da habe ich einfach noch ein bisschen schwarz drauf gehauen, so, zum noch ein bisschen mehr Kontrast geben. Und dann, ja, die da zeige ich halt nicht groß, weil das sind einfach die, also auch der da, warte, wo haben wir ihn? Der, das sind die, die ich mit dem DLC bekommen habe. Dann haben wir da den Mazda MX-5, das neuere Modell. Easy gutes Auto, kann ich nur empfehlen. Den habe ich auch mit dem Dings bekommen, mit dem DLC. Dann der Mini Cooper. Ich würde sagen, Der, es kommt aus einer ganz anderen Reihenfolge an in der Garage. Bei mir und? ist der neueste MX-5 auf dem ersten Platz, ganz links. Und dann der Alfa Romeo. Wer ist drauf? Der will ich auch mal noch den Motor ein bisschen tunen. Den finde ich easy geil, Mann. Gefällt mir. Und da diesen hier. Nissan Silvia. Hure Tante das Auto. Asozial oder? Kenn auch nicht. Machete Gaming, ja, Make Drifting streiten gern. Die Seite da, die ist einfach nice, Mann. Das sieht doch einfach schön aus. Bin easy stolz auf das. Ist hübsch geworden. Und dann haben wir da den BMW, den habe ich noch nicht gross aufgetunt, einfach so ein bisschen äußerlich. Nur noch keine Lackierung und nichts drauf geklatscht. So. Aber ja, ist nicht schlecht, ist nicht schlecht. Also, finde ich. Dann mein Nissan Fairlady, mein Odin Car. Wunderschön, wunderschön. Tam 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 ratatam tam. Ratatam tam tam ratatam tam. So. Und Subaru. BRZ Premium 14. Aha. Mit dem kiffenden Hässli auf der Seite, Mann. Läuft. Hinten drauf steht "Smoke the weed. Every day, don't smoke the seeds. No way." Ah, und ich vertipp mich jedes Mal, Gottverdammt. Da bin ich. Dann der Porsche Carrera. Ja. Auch ein geiles Auto. Einfach mit Bildern zugepflastert. Der Acura RSX S04. Infinity. Dann der Chevy Camaro, genau, ist das. Und mein Volkswagen, ja, mein Polizeiauto, hä? Oder ehemaliges Polizeiauto. Yeah. DuckTales. Und dann der Chevy C10 Stepside Pickup. Auch ein geiles Ding. Gefällt, gefällt, gefällt. So, dann diesen da, Chevy Corvette. Auch gut. Diese Auto. Und dann der Ford Mustang Fox Body. Aber da muss ich auch noch Lackierung und so drauf klatschen. Den habe ich ja von der Story irgendwo bekommen. Dann der Pontiac Firebird, oder? Ah, ja, der Skyline von der Story. Voll, voll. Ja, du. Schönes Auto, schön. Ja, der sieht fett aus. Voll. Der da ist auch von der Story, der wird ich eh nie benutzen. So ein Pontiac Firebird hätte ich Geld, würde ich mir so einen holen. Mann. Ja, Mann. Dann der Schön. Subaru Impreza WRX STI oder STL, STI, glaub. Ja, Und STI. dann der Volvo 242 DL, Baujahr 75, oder? BMW M3 mit meinem geilen Friday 13th Design drauf. It's Friday, motherfucker. Fuck you. Ja. Yeah. Er muss ja mal noch auftunen, dass ich den wieder benutzen kann. Sieht nämlich geil aus. Ja, das ist auch ein wunderschönes Auto. Der Dodge Charger. Dodge Challenger meine ich. Aber leider ist es der neue und nicht der alte. Also er gefällt mir gleich, aber ja. Dann der BMW X6 M16. Bin ich jetzt auch lange nicht mehr gefahren, mein erstes Offroad-Auto. Asozial! Dann Aston Martin DB11. Je, jo, du. Wo ist das Design? Ist irgendwie nicht drauf. Okay, dann halt nicht. Du, mach aber fast ein bisschen mehr auf Schuhe warm da rein. Ja, wenn es das nicht anzeigt, ist es aber nicht abgespeichert. Ja, Ist das doch, nicht so? doch. Bei dem Auto backt es irgendwie immer rum. Okay. Dann genau, Nissan GTR Premium. Mazda MX-5, der alte. Nissan Skyline GTR V-Spec. Nices Ding, nices Ding. Mazda RX-7. Ist auch wirklich geil, Mann. Schönes Auto. Aber ich habe gemeint, da habe ich auch ein Design drauf gehabt. Aber scheinbar nicht. Dann. Oh, der Honda Civic Type R. Und der Seebach Car. Du grusiges Gesicht. Asozial und von Seebach. Dann der Lotus. Ja, mit dem Jetzt fällt mir goldschwarzen drauf Design. einfach nur noch Inschrift typisch Green Jay. Voll, voll. Ford Mustang Boss. Auch ein schönes Auto, Mann. Ist halt Boss. Ja, der andere müsste jetzt noch rein tun, der wäre noch fetter, der Eleonor. Mit Barracuda. Barracuda. Und Honda S2000. Auch ein Hammerauto, Mann. Ja gut, da ist jetzt das Design nicht so der Hit geworden, aber auf der anderen Seite sieht es doch noch nice aus, so. Und die Motorhaube ist auch geil. Dann, den habe ich noch überhaupt nicht umgestylt, kann man aber auch nicht gross, nur die Reifen, das finde ich lame. Darum habe ich noch nichts daran gemacht. Dann der Subaru Impreza WRX STI, der andere. Da die geilere Version. Mit meinem japanischen Fighterinnen-Design. Ja, sus diese Manga-Frauen. Mini Viper. Dann der Land Rover. Noch 19 Autos, dann haben wir es geschafft. Dann nochmal ein Chevy Corvette. Dann der Lambo, den ich mal für die Kollegin umtuned hatte, den tune ich jetzt aber wieder anders. So, dass er mir gefällt. Scheiß auf dir. Not meine Problem. Diese Auto besser machen, wie mir gefällt. Weil so wie er bis jetzt war, habe ich ihn nie gefahren, Mann. Das, ja, ich meine, ihr gefällt es zwar, aber was bringt's mir? Also das, ich muss ja damit fahren. Oh Mann. Dann da mit meinem Diamond Design, der Acura. Fahrt aber nicht gerade so toll. Und dann McLaren, oder? Auch ein hübsches Auto. Ah, der ist ja auch schon 400 plus. Ja? Cool. Und der ist wieder vom DLC. Dann da der Pagani Huayra BC. Dann Chevy Bel Air. Das ist der, wo der Smoker gerade fährt oder gefahren ist. Dann Nissan Skyline 2000. Auch ein cooles Auto, muss ich auch mal noch auftunen. Also motormäßig. Glaube ich. Dann ein Mercury Cougar. Und Audi R8 natürlich. Ganz ein geiles Auto. Der Koenigsegg. Da mit meinem Money Tuning. Und da der BMW, wo man am Schluss von der Story bekommt. Und dann mein Käfer, der Cäsar. Vorne drauf steht noch Alea Jacta Est. Das bedeutet, die Würfel sind gefallen. Und hinten drauf steht noch, was habe ich da hingeschrieben? Das erkennt man so schlecht. Ah, Veni Vidi Vici, genau. Ich kam, sah und siegte. Und dann diesen da muss ich auch noch so farblich dann umtunen und Motor und so. Der Nissan 3, 370Z Heiratage. Ja, nein, Heritage. Ihre Tage, Patrick. Aston Martin DB5. Ja, aber Mann. eigentlich ist es so lustig, weil der Vorgänger heißt ja Fairlady, weißt du? Vom 55Z, oder? Das ist ja dort dein Wikingerkarre. Ja, voll. Dann, der ist auch wieder vom DLC. Das ist das erste Auto, das ich mir geholt habe. Unverändert seitdem. Der Nissan 180 SX Typ Yeah, immer X. noch 140 Hä? Hast eben immer noch mit der 140 Leistung. Ja, voll. Dann der Polestar. Muss ich auch mal noch Motortuning machen. Ist auch ein hübsches Auto. Und Mitsubishi von mir getuned so. Da, mal nicht vom Spiel selber. Ja. Und dann noch der, der ist auch vom Spiel selber, der Ford F150 Raptor. Yeah. Gut, das wären meine Autos. Soweit, so gut, oder? Dann schauen wir da mal in die Kommentare rein. Fahrst mal mit dem McLaren? Ja, kann ich gerne machen, kann ich machen. Wo haben wir ihn, wo haben wir ihn? McLaren. McLaren fahre ich. Wo bist denn du da? Nehmen wir diesen. Und Party. Oh, blöd. Wart, wie viel Leistung hat dein McLaren? 400. Ja, dann muss ich schnell Karree. Dann tue er dies. Ich esse da mal noch ein bisschen. Wenn ich mir grad den schlag. So, Heute Rennen. selbst gemacht Burger. Yeah. Das ist ja gut. Also soll ich abbrechen nochmal? Ah, die Ladung ist bei mir wieder weg. Ja, okay. Autowechsel bin. Ja, falscher Knopf. So. Party. So, voll aufgetunt bin ich jetzt mit dem auch noch nicht gefahren. Schauen, wie das rauskommt. Du Hurensohn, danke Smoker. Oh, du Fickkopf, Alter. Oh, oh. Content. Yes. Nein. Ich mach das schon, keine Angst. Hast du Durst? Nein, eben nicht. Läuft. Oh nein, mein Bildschirm will abstellen. Nein, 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 nein. Come on. Gemein. Hast doch 60 Sekunden der Zeit. Wieso machst du das nicht da in der langen Gerade? Habe ich eben nicht. Ich habe nur ein paar Sekunden Zeit, dann stellt er ab. Diese Scheißen, diese. Wow. Ah, Oh moin, komm hier. Nein, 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 nein. Ah, böse Bande. Bös. Ja, hat wieder nicht aufgefüllt. Nein, bei dem Rennen mach ich es gar nicht. Genau bei der. Good out. Hier. Oh nein, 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 das. Oh, doof. Verdammt. Blöd gelaufen. Oh, Ficke. Da würde ich genau auf dieser Seite bleiben. Ja. Okay. Ich habe keinen Durst. Aber wir wissen es doch alle, du hast Durst. Noch 500 Meter. Mach doch einen Unfall. Nein, jetzt nicht wahr. Wirklich? Wohin willst du mich spicken, ey? Ey, Geil. shit. Es hat mich 200 Meter da weggespickt. Ja, schön, so gehört sich das. Weil ich extra in die Mitte, ich hab zwar in die Mittelbande wollen treffen, aber das Teil hat mich einfach zu mir Flipper ping. Hast du mehr gesehen, wegspicken? Mhm. Ja, so cool, zwei Stück für mich. Bröstli. Ja, ich habe schon die Hälfte down von dir. So, Columbia. Let's get the party started here. Aber ja, schon. Ja. Und jetzt bin ich Smoker. 'Cause I'm a loca smoker. Aber ja, also, ich meine, der Smoker heißt so, aber ich bin's auch. Nee. Du bist der King of the Bongo. King of the Bongo. Sind wir nicht alle ein bisschen King of the Bongo? Nein, manche sind King of the Mongo. Das ist so. Smoker. Ah, Entschuldigung, ich wollte deinen Namen während dem Husten sagen. Aber ich habe zuerst deinen Namen gesagt und dann gehustet, blöd. Wichser. Die beste Erwiderung ever. Kannst dich gerne umtaufen, da ich dich King of the Bongo getauft habe, weißt du nicht? Kein Problem. Ja, ich kann dich auch umtaufen, Lukas Mokka. Aber dann würde ich dich Flakas Mokka nennen. Brennendes Mokka. Okay. Nein, nein, das ist eine Schlampe. Ja. Welche, Hä? welche Sprache? Spanisch. Flaca. Ist das nicht Mhm. eher Puta? Nein, nein, ist so dominikanisch Spanisch, glaub. Wenn ich mich nicht täusche. Oder kolumbianisch. Eins von beidem. Aber safe, eins von beidem. Ja, weil, gell, jedes Land hat ein bisschen seine Wörter, gell? Ja. Muss in einem anderen vielleicht nicht mehr gerade das heisst. Das ist ja. Und Party, Party, Party. Bisseli Wasser da. So, aber läuft, läuft. Sehr gut. So viel habe ich noch nicht gesoffen, das ist doch schon mal super. Oh, da düst er ab. Ich da noch schön am Rumkontenten und der düst schon weg. Ja, eben, nicht Contenten. Ja, aber warum? Ja, nein, aber Du Content! musst diesmal nicht den Contenten, sondern nur mich. Aber dieses Auto ist schneller als meins. Ja, ich weiß auch nicht, wie du fährst. Ja, Bis jetzt nur mit der einmal Räder. Nitro am Anfang. Ich kann schon viermal, nein, fünf. Jetzt sechs. Ja, aber wenn du schon auf Highspeed bist, bringt es nicht viel. Nein! Okay. Ja, Ah. same. Nur ich bin natürlich weiter runtergeflogen. Ist klar, ne? Ist klar. Ja, läuft nicht für dich. Scheiße. Ah, come on. Jetzt bleib mal stehen, Alter. Schau, der andere verpisst sich einfach. Boah, ey, Chupa mit Boja. Jetzt mach mal einen Unfall, du. Ja, da auf der Autobahn wird schwierig. Ist gleich, bringst schon an. Come on, musst dich halt anstrengen. Und da habe ich zwei Bäume gefressen. Ist das genug? Nein, habe ich nämlich auch. Drei. Nein. Das Auto ist so langsam. Da hast du den Fall. Voilà. Ja, habe aber ja Fehler gemacht. Alter, nein, ich schwöre, das Auto ist hure langsam, ey. Welche Karre hast du jetzt? McLaren? Du, gib ihm mal zum zweiten Mal Nitro. Mit Nitro geht's über 300, aber nachher geht es sofort wieder runter. Du Arsch. Habe ich extra auf die Bremse, dass das kann nicht passieren. Was macht er? Nee. Also nur so, ich kann dich im Fall nicht berühren, gell? Ja klar, hast mich in die Bande geschoben überall. Aber ja, das ist kein Problem, kein mehr. Ja. Also ich sag mal, mi sorry, aber ich habe nichts getan. Nein, Checkpoint verpasst, ah, ja. Ah ja, ich bin kurz an die Tankstelle zu fahren, cool. So nasty. Oh, nein, nein, nein. Oh. Ja, das war's. Ja. Aber hast Glück, ich hab Durst. Gib mir Nitro. Nitro. Gib's ihm endlich. Yes. Yes, I did it. Oh, no. Hast Glück, mich hat's auch gerade geschützt. Weißt du was, auf das nehme ich jetzt gleich auch einen. Ja. Ja, über den Siegesschluck. Bröstli. Mhm. Oh. Skol, Alter, Skol. Ah. Ah ja, genau, da oben, ja. Oh, Ficke. Daneben. Okay, Ja. Super. Ja, vielleicht hast du jetzt mal eine Chance. Warte, ich tue auch noch Wagen wechseln. Der hat nur gerade 3,70. Okay, 3,73. okay, das ist cool. Ich nehme den. Habe ich das gerade nur gemeint oder habe ich Comment bekommen? Da, also. Du hast ja Geld auf die Weihnacht bekommen. Was hast du gekauft? Noch nichts? Tatsächlich noch nichts. Nein, ich gehe wahrscheinlich dann morgen mal noch auf Oerlikon, ein bisschen gehen shoppen, so. Oder, ja, mal Ja, schauen. ich würde noch warten, bald sind sold. Wenn's Bald, nicht bald sind was? sold. Ausverkauf. Aha. Mann, dass ihr das Wort nicht kennt. Sold? Ja, weißt du, Sold Das gibt's steht ja an auch jeder als Vitrine, deutsches drei, Wort. viermal im Jahr. Ja, Bro, aber ich bin mich gewöhnt, dass wir, dass so, dass du eigentlich Deutsch redest. Nein, sold ist ein weltweit Wort, nur zum Sagen. Das heißt von keiner Sprache abhängig. Ja, doch, auf Englisch bedeutet es Verkauf und auf Deutsch bedeutet es zum Beispiel der Lohn, wo ein Soldat oder so überkommt, der Sold. Darum hat das mit der Sold in den Verkaufsläden nichts mit dem Rest zu tun. Also es hat schon mit Geld zu tun und also Verkauf, aber ja, Okay. das ist wie andere Wörter. Im Französischen zum Beispiel sagst du ein Wort, kommt darauf an, wie du die Satzstellung gemacht hast, heisst es das, das oder das. Und im Deutsch genauso. Ich weiss jetzt einfach gerade kein Wort, das mir in den Sinn kommt. Ups. So wie doch auf Deutsch zum Beispiel einen Termin irgendwo zu haben oder einen Termin mit deiner Freundin zu haben. Nennt man aber auch ein Rendezvous. Man kann es auch einfach einen Termin nennen. Ich nenne es abgemacht. Ja, eben, siehst du. Ja, ein Rendezvous ist schon ein bisschen was anderes als einfach nur mit jemandem abmachen. Das stimmt schon. Ja. Ja, diesmal hast du sicher mal eine Chance. Maybe. Ausser ich mache wieder einen riesen Scheissdreck. Was ja gut möglich ist bei mir, also. Ja, wenn man schon davor geht, ja. Ja, Checkpoint, geil. Fucking Angst, ey. Hat noch geklappt. Gut. Ah, nö. Ah, ich kann mit dem Karren voll nicht mehr fahren, ey. Sehr gut. Doof, nein, nicht schon wieder, come on. Bin zweimal ins Wasser gefahren. Ja, hey, das Auto sauber wird werden, oder? Ja, ist so, ist so. Das Auto hat sich halt auch nur gedacht, beschmutzt, beschmutzt, beschmutzt. Spawnstream Budalkopf, Spawnstream Budalkopf, Spawnstream Budalkopf. Haben wir auch schon lange nicht mehr gehört, geil. Ja, Mann. Oh, Ficke. Was ist das mit der Kamera gewesen? Da fuck. Hat mich gerade voll aus dem Konzept gebracht. Plötzlich schaut sie nach hinten. Bin ich irgendwie an den Stick angekommen oder so. Ja, voll. Oh, noch 500 Meter. 500. Und. Bam. Du hast am Schluss aber schon recht scheiße gebaut, hä? Fuck you. Ah, so ein Stissliger, ey. Mach ich doch gern. Ja, zum Wohl. Bröstli. Ja, fuck, Bier ist alle. Ich glaube, ich kaufe mir morgen auch noch Need for Speed Heat. Oh, geil! Ja, eh, du kannst mit uns zocken kommen, Mann. Nice Shit, Alter, nice Shit. Können wir dich ein bisschen aufziehen. Oder mobben. Oder mobben, oder mobben. Nein. Kommt nur auf Nein, mir doch nicht, mir doch nicht. So, okay, das bringt mir zu wenig Geld, das will ich nicht machen. Ich auch mal kurz mit. Buik. Boing! Gut, gut. Bist du ready, Stefan? Schon? Ich nicht. Okay. Alles gut, alles gut. Mip. Soll ich jetzt anfangen wie am Silvester? Nein, ich kann nicht, ich habe das Fenster offen. Ja gut, ich meine, dort sind wir draussen gsi, wo ich das voll laut gemacht habe, so laut, wie es noch gegangen ist. Aber Mitternacht egal. Silvester dürfen wir machen, was wir Eben, wollen. dort dürfen wir, also. Und wir sind an einem Ort gsi, dort sind die Leute eh voll chillig drauf, also. Easy. Ah, die sind wahrscheinlich heute noch am Reden. Die sehe ich dort letzten Abend. Ja. Ja, die haben ja scheiß Freude gehabt, Mann. Ja, fuck. Mit ihren huren Tröten, Mann. Ja, ich habe sogar das Gefühl, dass es ja übertönt mit dem Schrei. Gell? Haben mir richtig Mühe gegeben, Alter. Und am nächsten Tag bin ich nicht mal heiser gewesen, ja? Müsst ihr auch noch können. Ja gut, so viel wie ich beim Gamen rumschreie, also. Nein, das hat vielleicht der Whisky geholfen. Ja, das ist Haben wir auch schon gut warm möglich. gehabt. Ja, das ist so. So, Next race. aber ich habe eben kein Online mehr. Oh, scheiße. Ja, Brudi, das brauchst du, Alter, das brauchst du. Dann kannst du mit Baba Jago zocken kommen. So. Ah nein, ich kann ja noch mal smoken, bevor ich starte. Ja. Blubbe, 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 blubbe. So, jetzt geht's. Gut. Yeah. Profis. Wow. Eine Lastwagen. Oh, Hit. Ja, jo. Dass dort nicht irgendwie DLC oder so drauf steht, wundert mich. Wäre cooler gewesen. Aber ja, dann halt nicht. Geh weg. Jockey. Geh weg. Nein, du. Was, Checkpoint verpasst? What the fuck? Ich bin ja nicht mal einen Meter vorbei. Wollt ihr mich Ja, verarschen? kann ich das Gefühl. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Jay, der ist Santa Claus. Weihnachtsmann, ich hab's mit deiner Frau getrieben und... Egal, egal. Da, Ficker, you, Hurenbastard. Ah, geschifteltes Lee, Alter. Blocher, Mann. Blocher. Oh, schau, und dort hinten kommt schon der nächste Blocher, Mann. Nein, geh weg. Ich bin irgendwie über einen Kilometer weit weg gewesen. Ich weiss nicht, was du für Scheiße baust. Jetzt blochert er mich auch noch an, Mann. Oh, hab Habe Neues Kommentiertes. Geh gleich gucken. Gleich nach dem Rennen. Nein, kannst jetzt gucken. Nein. Hure Sack, du. Obwohl, eigentlich, ich hätte ja schon ein bisschen Zeit. Ja? Scheiße, Baum. Nein. Jetzt hab ich die Kurve wegen dem blöden Haken, den Baum nicht gesehen. Ja, da geht's ja grössten Teil geradeaus. Ja, ja, hoppla, jetzt habe ich ein bisschen Scheiße gebaut. Egal, egal. So. Ja, ist bald das Ziel. Wenn du jetzt noch versaust. Ja, weißt du, das Problem ist, ich will den Kommentar lesen. Ja, eben, listen. Hast du 700 Meter? Bis bald, ich gehe go schlafen, gamet noch gut und schlafen gut. Dankeschön, gleichfalls und bis morgen oder bis nächstes Mal oder wie auch immer. Wir hören uns. Peace, Brudi. Yeah. So. Und wir machen da noch ein bisschen weiter. Vielleicht schon zu spät geantwortet. Vielleicht ist er schon geschlafen. Vielleicht, wer weiß, wer weiß. So. Also dann, ich wäre zwar erstaunt, aber wäre möglich. Gut. Ja, wenn wir das ohne nochmal machen. Okay, springt. Obwohl, haben wir schon zwei. Ja, voll. Nein, er schläft noch nicht, er ist noch wach. Oh, Gangster. Ja, Ja. Kurz durch die Tankstelle fahren. Mal so. Von dort aus kommen wir zu dem 75.000er gerne. Dann fahren wir mal da hier. Jawohlsen. Oh, kommentierte. Jetzt aber. Oh, okay. Gut, in dem Fall, schlaf gut. Also gut, ich glaube, jetzt ist er schon eingeschlafen. Ich glaube, er hat mir das damit wollen sagen so. Voll, da fährt gar nicht. Ich brauche noch zwei Stück. Oh, Ja, ich habe schon ein Stück vorausdrücken. Ach schon. Ja, was? Was machst denn du so Ja, etwas? wenn du die Autos gezeigt hast. Ah, ja gut, hast nichts anderes zu tun gehabt. Voll, ja doch, Wasser habe ich auch. Du hast nichts anderes zu tun gehabt. So. Sind wir da? Blubi Blubi. Blubi Blubi. Ich bin 23, da. Kann ich dich einladen? Scheiße. Puh. Jetzt habe ich, glaube ich, ein bisschen viel Gras drin da. Nein, es ist nie genug. Ja doch, wenn du halb am Ersticken bist, dann ist genug. No, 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 das ist nicht genug. Weiter rauchen. Content! Okay. Okay. Sabotage. Nur bisschen. Very gut. Ich habe zum Driften so zu wenig Grip. Es wäre schon Grippe, bleibt auf der Straße, aber gibt dann zu wenig Gas. Kriegt zu wenig Druck. Hoppla. Nein. Nein, ja! So, da die langen Geraden, das sind seine Spezialität. Oh, Ehrenfahrt. Hätte ich schon gekommen, du. Oh, das. Jetzt habe ich irgendwie, weiß nicht wieso, Gran Turismo eine Taktik angewandt. Links bleiben für links fahren. Bremsen. Check. Ja. Aber die Frage ist, wie spielt der andere jetzt Gran Turismo, wenn er kein Audio mehr hat? Ja, nein, er hat gesagt, er hat mal. Ah, stimmt. So, smooth um die Kurve rum. Gestern haben wir auch ein Update bekommen, ich habe es da nicht mal nachgeschaut. Okay. Nein, schau nicht Kurve an. Ja. Aber hast du jetzt auf 400 plus? Ja. Ah, gut. Eben, aber genau für so. Ich habe gemeint, eben, oh, Karren wechselt schnell, weil der andere ist eigentlich, der geht schon auf der Erde. Aber man denkt, ja, der ist eben ein bisschen zu lahm. Rausdriften. Aber nö, der Transom ist gerade langsam sowas. Ah, was, Easy. Ja, dann, hey, weißt du was, hol ich mir halt doch noch mal eins. Filmen den Stefan ab. Nur Barbieren. Hey, sagen muss ich auch nicht, weil vielleicht nicht. Nein. Das ist your secret. Also dein Sekret. Ja. Siehst du jetzt den Unterschied von zwei Wörtern in zwei Sprachen, genau gleich geschrieben praktisch? Voll, Ein grosser Unterschied. voll. Your secret, dein Sekret. Das eine so mysteriös, cool und so. Und das andere nur ein lames Geheimnis. Ich meine, ekelhaft und so natürlich. Sekret. So So, habe ich das gemeint, natürlich. aus Insekten gemacht. Ja, zum Beispiel. Insektensekret, voll. Grusig, Mann. Aber es gibt auch Sekret wie zum Beispiel Baumholz. Das ist auch Sekret. Ja, Das ist Sekret, das aus einem Baum rauskommt. voll. Für die, die es nicht wissen. Und für die, die das jetzt gerade tatsächlich nicht gewusst haben, schlönt euch selber. Ja, das Sekret ist ja, sagen wir es entsteht als so flüssig, halbflüssig. In einem lebenden Organismus. Eben Ganz Harz, genau. Insekten und andere Tiere. Besser könnte man es nicht erklären. Biologiestunde mit Dr. Schmoker. Also mit einfachen Wörtern vielleicht, ja. Okay. Biologie und Mit einfachen Wörtern. Also, an alle männlichen Zuschauer. Zupft mal so lange am Zipfel, bis etwas Weisses rauskommt. Das ist neues Sekret. Und falls ihr immer noch nicht versteht, was das ist. Eieiei. Also ich meine das Wort Sekret, hä? Und Sekret hat im Fall nichts mit Sackerjatten zu tun, gell? Also, nur dass das auch mal gesagt ist, es tönt ähnlich, aber nein. Hat nichts miteinander zu tun. Ja, es ist ja nicht Bist du Sakrakäse. gerade einen am Bauen? Oder nicht? Nur Schnellzeug. Ach so, okay. Mich waiting. Aber ja, ich zünd mir auch mal eine Ziege an. Was, du hast Sackerjatten nicht im Sekret? Wer jetzt? Ja, du! Yeah. Ja, Mann. Was ganz normale Sackerjatten hast. Nein, ganz normal Sekret, ohne Sakratte. Ach so, ein ganz normales Sekret, das von der Sackerjatte kommt. Geil, geil. Ja, ich habe gehört, das hat sich da der Dings, der Dumbledore auch immer in seine Zaubertränke hineingemischt. Sackerjatte, Sekret. Aha. Ja, du. Das Ja, hat könnte. ihn dann schön viele bunte Farben gesehen lassen. Oh, hey, ich weiß jetzt, glaube ich, auch, was beim Panoramix ins Geheimrezept, also das Geheimzutat noch ist. Da kommt am Schluss ja immer noch so ein Tropfen drin von irgendwas. Aha. Wo der Asterix und Obelix selber auch nicht wissen, was es ist, bis auf den Rest vom Trank. Ja, der Miraculix meinst du? Voll, voll. Ja, Miraculix, voll. Was habe Voll. ich vorher? Irgendein Name, den ich nicht verstanden habe und dann habe ich gedacht, ich lasse dir jetzt einfach mal weiter zu, dann verstehe ich, wer du meinst. Okay. Aber ja, voll. Dem ist natürlich auch Sackeratten-Sekret drin. Ganz klar. Voll. Ja, jetzt wissen wir es voll. Jetzt, wo wir das Mysterium gelöst haben. Ja. Alter, wir sollten da eine neue Scooby-Doo-Truppe werden, Mann. Voll, Alter, voll. Also, ich meine, sie würde bei uns dann halt aus zwei Shaggys bestehen, aber wir könnten noch den Hund vom Tim mitnehmen. Dann haben wir auch noch einen Scooby. Und, oder ich besorge mir selber einen Hund und mache ihn ein bisschen stoned und dann haben wir einen richtigen Scooby. Wow. Ja, der hat Und jetzt sogar einen Slalom gemacht da zwischen mir und dem BMW und dir. Ja. Und dann gehen wir go Fall klären, Mann. Weißt du, so Geisterfall und so. Und also, what the fuck? Der Bull hat gerade einfach aus dem Nichts eine Kurve gemacht und bäm mit die Wand rein. So in Ordnung. Voll, voll. Und eben, ich übernehme dann natürlich so gern den Teil vom Scooby, so weißt du, wenn etwas Gruseliges passiert, verpisse ich mich sofort. Also, da spiele ich dann nicht mit. You know, you know. Das wird auch kommen, wenn wir dann endlich mal unser Lost Place Video machen. Voll, eben, das wollte ich noch sagen. Eben. An dem Tag können wir da so gagmässig das machen. Ja, voll. So einen Scooby-Doo-Gag noch reinbringen. Dass Voll, wir voll. so cool sind und gerade das Machen sind so die erste von allen. Nein, aber ich meine es ernst, wenn dort irgendetwas passiert, ich bin weg. Dann ist mir scheißegal, scheiß aufs Video und alles, ich bin weg. Es sind ja dann alles, da, nicht der Scooby, der andere, der, ah, Der Shaggy. Shaggy von, ah. Wir sind alles Shaggy. Oder, kommt drauf an, dann. Yeah. Shaggy Time. Nee. So. Chicago. Shaggy Time. Yeah, jo. Yeah, jo. So, ah, jetzt muss man gewinnen. Was ist da los? Ja, scheinbar nicht, hä? Jetzt habe ich einen Engländer genommen, mal schauen. Corvette, das tönt koreanisch. Ich kann Koreaner. Wow, jetzt wird mich ganz Amerika hassen. Ja. Ich schätze, das Ding kommt aus Nordkorea, hä? Koreaner hat's da. Oder sie sind genauso entsetzt, weil du das Auto mit deinem vergleichst. Aber ich komme mit dem Kommentar über Nordkorea, habe ich es jetzt doch ein bisschen verbessert, oder? Voll. Eigentlich stimmt's nicht. Das Ding ist von Kim Jong-un persönlich. Das kommt direkt von Südkorea. Ja, ich sagen, weiss nicht. Ja. Hm? Er hat das selber gebaut. Darum kann man es eben nicht verändern, verstehst du? Nein, aber dann wäre es nicht ein Corvette, sondern ein Sowjet. Oh, Ficke! Ja, jetzt hast du gewonnen. Jetzt bin ich leicht gefickt. Ja, hab gesehen. Wo gerade hinter dir. Doof. Obwohl, vielleicht hole ich die ja noch. Vielleicht. Unwahrscheinlich. Aber vielleicht. Ah, warum baust du jetzt Scheiße? Come on. Ja, was? Hat ein Fall noch fit abbremst, das läuft. Ja, geil. Fährt doch immer so dort durch. Ihm nach! Nein, der düst er einfach weg. Oh, baue ein bisschen Scheiße hier. Spiele ein bisschen Mr. Hanky. Mr. Hanky, der Weihnachtscode, kommt zu dir auch in der Not. Ich schaff's einfach nicht, den zu holen. Das war ein Witz gewesen vorher, Bro. Ich will nicht saufen. Chillen mal. Jetzt habe ich's voll verkackt. Nein. Hä? Ich habe zwar schon Durst. Aber dann doch nicht so sehr. Come on, hol ihn. Ach so, jetzt hat er extra gewartet. So. Ah, alles klar, ja gut. Ja, in dem Fall müssen wir nicht saufen. Nein, Controller-Panel. Okay. Gut. Mal extra verlieren zu trinken. Ah, ich bin der letzte Kamerasicht gewesen auf einmal. Dann bewegt sich die Kamera so scheiße blöd. Ja, okay. Dreht nach links, dreht die Kamera nach rechts. Was läuft? What the fuck? Wir probieren mal so harte Kurve. Ey, fuck, man. Mit der letzten Kamera, bevor du wieder da am Boden bist. Easy. Letzter Reidis. Und die Kamera ist so tief, ey. Fuck, scheiße. Kurva, ich sehe nichts mehr. So, okay, dann Teleportation zum nächsten Ort, ja. Schön da ein bisschen Money farmen. Und ein bisschen Schluck für den Smoker farmen. Und stimmt, ja, zwei. So, wo ist jetzt das? Doch, das ist richtig da durch. So. Bam. Bam. Stimmt, das Auto ist ja nicht so stabil wie das andere vorher. Warte, machen wir kurz. Wagenwechsel dünn. Und nehmen wir diese Tusse. Hey, der hat auch nur einfaches Nitro. Dann machen wir Wagenwechsel dich zu. Weißt du was? Ich nehme meinen Golf. Aber wenn wir ein Golfrennen machen. Ja eh, machen wir Golfrennen. Golferdün. Voll musst du mir immer noch sagen, wie du auf 400 plus gebracht hast. Ah ja, voll, voll, voll. You have to remember me if I am in garage. Auf 3,95. I don't know why. Ja gut, aber holst mich ja gleich. Also, ist ja kein Ding. Voll, also ich gerade. Ja, voll, voll. Und direkt für dich. Machst du den Ficker dünn? Ah, versucht der Sheriff wieder die Minions einzufangen. Keine Chance, wir sind zu viele. Aber ich bin einer von euch. Look. Banana. Minions holen, no time. Hab dich. Oh, Ficke. Scheiße. Mann. Oh oh. Greif doch an, du Karre. Ich komme immer noch nicht raus, wie er das nicht. Kann nicht. Oh, okay. Ui. Shit, ey. Verschluckt. Yep. Das ist mehr als nervig. Ah, das ist fast verpasst. Ja, aber nur fast leider. Jetzt wäre eigentlich mal ein richtig gewesen, aber so hat er nichts natürlich. Okay, nur ganz kurz habe ich bremst. Nur kurz tippen. Pum, Ja, und schon voll, mal. voll. Okay. Ich bin aber nicht immer zu unterwegs. Oh. Okay, ich muss einen Schluck trinken. Ich komme gar nicht mehr klar, Mann. Oh, viel besser. Ja, danke fürs Warten. Nee, habe ich nur versteckt. Die findest du nicht. Ich hab dich gesehen. Nein. Hallo. Hallo. Oh, du Blochersohn. Nein! Boah, was bist du nun für ein Blocher, Junge? Ich mag Blocher als Fluchwort, weil er so ein Sack ist. Du Blocherloch. Du Blocherlocher. Was? Nein, du Blocherloch. Oder Blocherloch. Auch ein neues Wort. Ah, verloren, Ficke. Viele Blocher Wörter erfinden. In dem Fall, Skol. Egal. Sie Anfahrt habe ich jetzt nicht abbremst. Fuck. Egal. Siegestrink. Ja, Mann. Siegestrink. Ja, Voll. musst du nur einen nehmen. Scheiß auf zweimal, weil du Zweiter bist eben. Passt schon, passt schon. Wenn du mit einem PC ankommst, dann okay. Pro NPC vor dir. Zwei. Das heißt, wenn du 12 wirst, sind das 11 Gegner, 10 NPCs, also 20 Stück. Ja, easy locker, oder? So, Wagenwechsel dünn. PC verlieren muss man schon Scheiße fahren. Oder Autos nehmen, die etwa gleich stark sind. Weißt du, was ich meine? Nö. Heute zuerst müssen Auto wechseln. Den würde ich auch noch holen, da der Civic. Party. Wollt du ein Auto wechseln? Also, abbrechen. Fahre zurück, laden du dann ein. Ja. Easy, easy, asozial und von Seebach, so wie ich. Das 8052 fehlt noch drauf. Ja, im Gran Turismo ist eben geil, dort kannst du die Nummernschilder selber machen. Du kannst ja da auch. Nein, da kannst du nicht kurz etwas schreiben. Dort kannst du wirklich, du könntest einfach auch Bilder draufklatschen. Ah, geil. Aber ich habe ein paar Zürich an meiner Karte. Also Zürich-Wappen, Schweizer Wappen, die Autonummern. Affikerei! Affikerei! Es hat ausgesehen, eben jetzt weiss ich schon, ich habe dich in die Hand gecheckt, aber es hat so ausgesehen, als du mich bist. Ich schicke dir Bönis, ich sag dir, ich mache jetzt wieder, vor allem während meiner Aufnahme, dann jetzt Foto. What the heck, Need for Speed, EA, what the shit is that? Das ist so wie man Uncharted kann ja manche Kanten entlang krabbeln und laufen, weil ich bin in der Luft. So etwa 20, 30 cm, nicht in der Luft, klettert einfach weiter. Geil. Aber wir sind fertig, bis einmal fertig. Aber Yes! Hat der Scheiße gebaut. Ich kann nicht weiter rüsten. Ja. Schleudert er da so hoch? Ja, das geht auch. Tada! Ich wieder. Also. Ja, da kann ich zwei Barrieren überwinden. Nein! Mach das doch nicht! Yes! Was, du bist schon zurück auf die Straße. Ah? So, okay. Jetzt bin ich richtig durch. Oder nicht? Verdammt! Die Nerven ist schon ein Herz. Wenn man richtig fett bräuchte. Nein, du bist viel schwerer als ich. Tonnen. Was, wie schwer ist dein Karren etwa? Keine Ahnung, so ein bisschen mehr als eine Tonne. Ja, vielleicht knapp, ja. Ja. Aber ich würde schätzen, nicht viel mehr. Ja, 1, 2. Ja. Ja, auf jeden Fall. Oh, gut, das ist schon ein bisschen fetter als Polen. Wow. Hast du gesehen? Ich bin jetzt hinten bei dir rein. Und spick so weg, Alter. Ich bin viel leichter als du, Mann. Ja, die Kerl von damals, der ist vielleicht jetzt 2,5. Nein. So. Das ist alles noch hart Oh, gegangen. Sauhund. Stehen bleiben. Polizei. Ah, schade. Wirkt so schimmelig. Nein! Nein! Ficker, du. Rückwärts-Sieg. Fuck. Also, ich trinke eins mit. Okay, Pröstli. Du mal. Skol. Huh. Ja. Schafsäckel. So, wie viel Cash habe ich jetzt? Ja, ich würde sagen, es ist Zeit für einen neuen Motor für irgendein Auto. Aber da kann ich ja so in die Garage gehen. Welche Zeit ist wo jetzt? Nice. Läuft. Wagen tauschieren. Genau, warte jetzt der VW Golf, was ich dort für einen Motor drin habe, gell? Ah, je, warte, ich schaue, ich nehme auch grad. Okay. Einstieg, Motor. Ich habe einen 2,5 Zylinder, 2,5 Liter Vierzylinder Boxer mit 676 PS. Ich auch. Okay. Oh, genau der gleich drin. Oh, Und what the möglich fuck? wären 698. Genau. Okay. Eben, das ist der teuerste Motor gewesen da. Voll. 83, der Dann habe ist eben. ich ein Rallye-Fahrwerk drin, scheinbar. Aha. Was? Ja. Das heißt, du kannst Offroad? Nein. Ja doch. Rallye Voll. Fahrwerk macht Voll, mir ich kann alles. Offroad. Hey, bei mir macht Fahrwerk alles minus 0,6. Was? Ich kann ja Offroad mit dem. Ist mir gar nie aufgefallen. Gut, hast du das angesprochen? Hä? Okay, bei der Bremse Elite, oder? Ja, voll. Dann habe ich Racing-Reifen drauf. Okay, dort habe ich auch die Strecke. Gehe ich gerade mal schauen. Nein, Racing-Reifen bleiben bei mir gleich. Okay, einfach mal ausrüsten. Okay. Dann habe ich Elite Plus Kupplung drin. Ja, Elite, also das Siebengang-Getriebe, ja, die Siebengang Elite halt, 7-Gang. Voll. voll. Und Rallye-Differential. Okay. Nein, dort macht es mir auch wieder minus 0,11 und minus 1,3. What the fuck? Minus 12 insgesamt. Was hast du da vorne für einen Turbolader drin? Warte, das schaue ich auch gerade. Ich habe den Doppelturbolader drin. Genau so. The fuck? Das ist doch nicht Sonst hast du auch normal. alles Ultimativ Plus, oder? Ja, zum Hä? Beispiel das ist da irgendwie ein Motor bei The mir. fuck? Also wir haben Nitro. ihn exakt gleich getuned und deine ist schlechter. What the fuck? Nein, wir haben ihn nicht gleich tuned. Warte, wenn ich ihn jetzt eben, ich habe auf Streckenfahrwerk und Streckendings gehabt. Aha. Wenn ich die Rallye jetzt kaufe und rein tue, sogar beim Fahrwerk macht es mir jetzt nicht nur minus 0,6, sondern 1,1 und 1,3. What the fuck? Ich tue beide rein. Ist das ein Bug? Ja, Sieht jetzt so macht aus. er bei Rallye-Differential wieder plus 2,4. Aha. Aber minus 2,2 in der Geschwindigkeit. Bleibt aber auf 3,83. Da fick. Okay. Und, Racing-Reifen habe ich immer noch drin. Nein, die habe ich drin. Da. Ah nein, Racing-Reifen, die habe ich dir ja gesagt, die habe ich auch drauf. Eben mit Strassenreifen komme ich mehr Speed über. Okay. Hä? Schau, die Strecke geben dir gerade auch wieder Minusbeschleunigung. Hä? Hey, indem ich mein Karren am Tunen bin, bin ich am Downgraden. The fuck? Jetzt hat er nur 3,83 Ja, gemacht. Das ist in dem Fall eindeutig ein Bug. Ja, dann Was würde ich hast du den gemacht? verkaufen und einen neu kaufen, Bro. Nein, ich kaufe einen nebenbei und schau mal. Aber die Frage ist, in welchem Schritt hast du alles getunt? Ich fange immer an mit Motor und dann von ganz vorne fange ich einfach an, alles bis hinten machen. Okay. Ich mache eben den Turbo immer als Letztes. Nein, ich fange wirklich einfach straight von vorne an und arbeite mich hinten durch. Bis da ganz hinten bei Hilfs-Item. Item. Weißt Hilfs-Item. du, ich mache kurz einfach alles zurück auf Standard. Voll. Mal gucken. Nachher bringst du ihn gar nicht mehr rauf. Ja, scheiße. Da alles mal Standard. Motor auch. Kurz. Original wieder drin. Der wieder drin. Plus 2,21. Okay, das ist alles Boah, drin. ich habe ja müssen görbsen und dann voll den Whisky-Geschmack gehabt. Ich hätte jetzt gerne einen Wiki. Ja, ist ja geil. So. Jetzt habe ich mal Motor wieder alles auf Standard gemacht. Ja. Nochmal schnell Motor wechseln. Auf Original hat er wieder 101. Okay, Machst du schicker Dün, Wechsel Dün? Machen Minion wieder zum Mini. Da nochmal der Motor. 219. Gut. Dann ultimativ Kurbelwelle 243. Steuergerät 264. Kühlung 283. Auspuff 299. Turbo, grad Doppelturbo. Aber ich schaue mal, was mir jetzt da kurz anzeigt. Doch, der Doppel ist besser, der beste. Voilà. Rein 322. Nein, genau das hatte ich gehabt, als ich den Motor vorher weg hatte. Okay. Jetzt alles gerade auf. Machen wir das. Okay. Aber wieso du Rallye-Fahrwerk gemacht hast? Du, ich habe keine Ahnung. Ich nehme das, wo mir anzeigt, dass es am besten ist. Ja, Dings ist, die Strecke gibt mehr Beschleunigung, 0,7 Beschleunigung Ja, auf aber 0,7. prinzipiell, wenn es mir das eben angezeigt hätte, hätte ich das genommen. Weil Nein, ich schaue schon, was es eben mehr gibt, weißt. Und nein, eben, Beschleunigung ist Rallye, wichtig. voll eben, das wollte ich sagen. Du hast auf die Beschleunigung geschaut. Voll. Weil Strecke gibt 0,7 Geschwindigkeit auf 1,3 Beschleunigung. Und das andere ist 0,3 Geschwindigkeit, halt 0,4 weniger, dafür Mhm. 1,5 Ah ja, Beschleunigung. voll. Ah, Tatsächlich es gibt es mir juckt. jetzt einen Punkt mehr. Auch oben. Mhm. Okay, rein damit. Ja, das ist ja voll verböckt, wenn man ein bisschen durcheinander gradet. Na, so. Warte, weil jetzt hole ich mir da Maximum Punkte. Hey, ja garantiert jetzt Racing, Strecke und... Ah nein, Drag. Okay, die brauche ich nicht. Was, welche Reifen hast du gesagt gehabt? Race, Racing. Voll. Racing, oder? Bringen das 17 und die anderen nur 10. 02, 16. Okay. Ja, jetzt bringt es mir viel mehr Power, ey. Ich bin jetzt schon wieder auf 365. Da, shit, weißt du was? Dann probiere ich das bei dem da nochmal Das aus. ganze Antrieb. Ich mache das jetzt bei jedem Karren alles weg. Und vom Motor zum Rest tunen. Voll. Schau, jetzt bin ich schon auf 390. Ich habe noch nicht mal Getriebe und Differential. Okay, 7 Gang. Ein 6 Gang würde sogar mehr bringen noch, sehe ich. An Geschwindigkeit. Okay. Der blaue Balken geht leicht weiter, auch wenn es auf 0,5 bleibt. Plus. Aber egal, ich mache jetzt trotzdem 7. Und jetzt da. Nein, beim Differential geht es mir wieder runter. Und zwar mit egal welchen. Okay. Komisch. Das kann doch nicht sein. Mich da noch, mich da noch. Und was steht denn bei dir bei den Stats da oben, da bei der Leistung, Geschwindigkeit? Was mache ich da? Bei welchem jetzt? Beim VW. Leistung 3,9, Geschwindigkeit 7,8, Okay, 7, 8. Ich bin jetzt auf Beschleunigung, 8. ja, Beschleunigung 9,8 und Nitro 10. Weil ich bin jetzt gerade auf 3,9, 8,2 und 8,5. Okay. Das heißt, Beschleunigung bräuchte 0,4 mehr und Geschwindigkeit 0,3 weniger. Oder 0,4 weniger. Aber da hat es mir jetzt gar kein Differential, wo mir das gibt. Warte, nochmal 6 Gang. Einfach mal 6 Gang Getriebe rein. Genau so wenig. Ich komme auf die 9,8 Beschleunigung mit dem Rallye-Differential. Aber Geschwindigkeit geht oben auf 6,3. Okay. Und Power, Leistung insgesamt geht auch oben auf 3,83. Okay. Hä? Da hinten bringt es ja keine Rolle, da die Passivdinger. Hey, das ist ja voll nix. Ja, dann würde ich sagen, kaufe ich mal den da. Mit Standarddifferential bin Oh ich nein, ich besser will dran. jetzt nicht den Lambo auftunen. Ja, Drehgreifen, schön und gut, aber das kann ich nicht mehr lenken. Ja, Jesus, tune ich mal den da auf. Oh je, das ist ja günstig. Oh, egal, ich tune ihn zurück. Falls ich jetzt wieder auf 3,95 komme. Da, Strassenreifen. Nein, bei jetzt Streckenreifen habe ich 3,95. Und Racing-Reifen? Nein, die machen mir jetzt wieder minus 5. Da, fuck. Obwohl es mir es auch gerade vorher anders angezeigt hat, wo ich, bevor ich das Fahrwerk auf von Rallye auf Strecke wieder zurück da. Okay. Da ändert sich gar nichts. Okay. Weil eben mit der Rallye ist der Racing-Reifen wieder besser. Haben wir den? Den besser. So. Ja, aber ehrlich gesagt, so ist er auch nicht übel. Ja. Für 0,2 an Beschleunigung, die ich einbüße, habe ich fast 0,8 mehr Geschwindigkeit als du. Chillig. Dafür halt voll nur 3,95. Na egal. Weiß auch nicht, voll verpackt. Strubi Sache. Ja, schon. So, der Nissan Skyline ist auf. Also der alte ist auf 400 plus. Yeah. Ja, Mann. Ja, warte, Oh, den ups, hab habe ich da jetzt überhaupt das Richtige reingehauen? Ich Vollidiot. Nein, natürlich nicht. Scheiße. Und wie viel Leistung hat er denn genau? Der Skyline? 7,9 Leistung, Geschwindigkeit 10, Beschleunigung 9,8, Nitro 10. Okay. Ah, warte, ich sehe da gerade was. Ich hab. Ah, darum habe ich nur 7,7 in Leistung. Ich habe das gerade gesehen wegen dem Nitro, wo mir fällt. Okay. Und jetzt habe ich auch 8 Leistung. Aber warte, du hast 7,9. Ich habe 7,9. Okay. Ja, ist vielleicht wieder etwas bei den anderen Dingen anders, oder? Nö. Ja, aber du. Egal, egal. So, jetzt gehen wir den mal ausprobieren. Ja, den wirst du lieben, ich sag das. Sieht halt schon geil aus. Ah, ich weiß, was ich nicht gemacht habe. Ja. Ich habe kein anderes Getriebe drin da. Ich bin auf dem Fünfganggetriebe bin ich. Ah, okay. Oh. Hoppla. Das war ja ein Wand. Aber sonst ist geil, Alter. Zum Driften, Mann. Macht Spaß. Ja, das ist so wie ich in der RX-7. Wandung, Drifting. Gefällt gut. Gefällt gut. Guter Tipp gewesen, danke schön. Ja, beschleunigt auch schnell. Boah, gerade zwei Kinder. Kreuz und quer. Ja, cool. Also mit dem Karren gehst du gerade fett ab. Voll, voll. Ah, der ist nice. Easy, easy. Dann Ja, gerade das Rennen, oder? Ja, eh. Ja. Ohne 67 Mil. Ich schwöre, starker Whisky, den ich da habe, und ich fange schon an merken. Sind es dort generell alle an 40%? Ja, aber du weißt selber, Whisky fährt, je nachdem, was es für eine ist, anders ein. Ja. Single Malt Scotch Whisky. Yeah. Aber vorhin, wo du gesagt hast, der Erste ist der Schlimmste, das ist wahr. Das ist immer der Härteste. Voll. Das ist so, Mann. Der erste ist immer so. Puh. Mit Nitro düst der ja voll. Ja, ist super. Boing. Also ich habe Boing. es des Öfteren gebraucht, ohne dass ich ein fertiges Teil hatte. Ja. 400 plus Rennen. Eben, da, wo du mir vorher gesagt hast, wegen der Leistung, ich so, hey, da fehlt mir was. Und das war gerade wegen dem Nitro, da ich nur auf 0,8 war. Ich so, ah, warte kurz, warte. Das Nitro ist eben nicht das Letzte, was ich bekommen habe. Und wenn das Nitro auf dem Karren fehlt, fehlt noch was anderes. Ja. Ist jetzt. Bist du noch in der Garage? Nein. The fuck? Oh, habe ich Wieso einfach nicht ist denn das? angeschaut, ja. Nein, wieso ist denn das nicht gegangen? So, nochmal Party. Hä? Ich habe dich vorher irgendwie nicht gesehen. Einfach wegteleportieren, aber Jetzt schick mal eine Einladung über. du bist ja. So. Da. Jetzt ist gegangen. Und soll es nicht miteinander spielen lassen, was läuft? Rassistisch. Ja. Schon ein geiles Auto, Mann. Oh, warte, ich muss meinen Akku schnell an den Strom tun. Jo. Sonst gibt's wieder bald Internet. Verkackt. Scheiße. Läuft. Scheiße. Winkel. Nein. So, jetzt kann ich weiter. Halt. Ciao. Nein. Wow. Ja, okay, mit so überspeedy Kurven ist doch nicht ganz so einfach. Ich würde sagen, wir nehmen die Kurve einfach eingespannt. Das ist auch möglich. Oder nicht zu wenig Handbremse oder so. Ja, Handbremse habe ich jetzt da gar nicht eingesetzt. Eben, das wird ja ab und zu, wenn man ständig reinfährt. Weil nicht egal, welchem Auto fährt oder ständig drin. Ja, aber ich probiere ja immer zuerst aus, wie man kann driften. Und ich drifte jetzt halt so. Weil es geht mit dem Auto so, also mache ich das, oder? Ja, dann einfach Gas loslassen, das geht dann super. Ja. Wow! Checkpoint, oder? Und ich bin noch schön langsam gefahren zum Zuschauen, Mann. Mein Pfosten. Salami. Was? Hast du mich gerade Salami genannt? Ja, wenn du meinst. Ist das jetzt Rassismus, weil ich Italiener bin? Dann hätte ich immer noch mal Salami gesagt oder so, weil Saucisson ist mehr französisch. Ah, du hast Saucisson gesagt. Okay. Ja. Oh, kommt der und düst ab. Einfach weggedüset. Hey, das passt doch prima. Dich voll da Oh, what? So schnell komme ich Ja, an. hast halt Kurven nicht perfekt genommen. Okay, da gibt's ja etwas. Nein, Ficker. Ja. Oh, what? Du bist grad fortgefahren, so als wieso fährst du weiter? Wie geht das? Oh komm, das geht eh los. Nein, Mann, das Spiel, Alter, zu viel. Hey, Midnight Club Los Angeles habe ich auf der PS3 gezockt. Ist genauso gewesen wie das. So Open World. Läuft auch noch genau. Ja. Das hat dort noch nie so gedacht wie da in dem. Ja. Wichser. Halt die Tür zu, zum Schluss aufbewahren. Scheiße, wieso driftet der immer grad so ab? Nein, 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 Yes! nein! Yes! Geil! Oh, shit, Mann. Okay, aber das ist ein spannendes Rennen gewesen. Komm, komm. Ja, Na gut, Mann. hast du endlich das Auto gefunden, das du mit mir kannst mitheben. Voll. Nein, das müssten wir öfters sowieso immer mit den gleichen Autos nehmen. Mehr Challenge. Ja, Mann. Weil ich mit manchen Kerren komme ich wirklich nicht klar. Aber nein, den hast du jetzt sau schnell im Griff. Ja, voll. Der ist easy gegangen. Der ist geil, Mann. Machen wir Ja, gleich nochmal, oder? Ja. Nachher schnell weiter. Ah, jetzt habe ich. Ja, los, ja, what the happened? Hat gerade so tönt sogar, weißt du, wegen dem Metall, wo so wie aufgeschlitzt wird, wie der Freddy gerade in der Nähe wäre. Eins, zwei, Freddy kommt vorbei. Drei, vier, er ist schon hier. Oh, Ah, ich mein muss Knick. Headphones ziehen. Ja, Mann. Ich habe das vor etwa 5 Jahren mal irgendeinen Freddy mal gesehen gehabt. Das ist einer von den Neuen gewesen. Weil die Alten die sind alle gewesen. Oh, du Asse. Ah, du hast, ich bin links von dir gewesen, hey. Sorry. Schon okay. Das ist Spiel. Das ist es halt. Genau der Scheiß, Mann. Immer wieder. Ich schwöre, das müssen sie einfach in den Griff bringen. Ja, schon. Das kann ja nicht sein, dass wir uns auf einmal Alter, so. ich habe jetzt heftigen Schaden, Mann. Ich muss nachher dringend Tankstelle liegen. Ja, hat ja gerade eine gehabt dort. Ja, der bin ich halt vorbei. Aber da vorne hat es ja wieder einen. Oh ja. Hm. Ja, läuft. Komm, Nein, Brooklyn. Hi. Da der Checker ein bisschen so voll fies war und keiner weiß, wieso passiert das. EA halt. Machen wir eine neue Runde. Da ist einer. Easy. Das ist lieb, das ist lieb. Ah, ey, das Spiel. Nein, da braucht es jetzt einen Check. Ist nicht so gemeint gewesen. Ah. Check. Ja, aber auch nicht so. Warte. Jetzt dritte kommt. Der andere kotzt halt vor Lachen, weißt. Ja, genau. Ich sehe nicht, Mann, ich bin recht. Hui, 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 hui. Atmen, Wusa. Einatmen. Drinnen behalten. Ausatmen. Alter, hast mir jetzt meine Kurve versaut. Kaputt. Hä? Ja, der Baum genau dort in der Kurve in der Mitte geht gerade futsch. Böse Baum. Ah, mein Bein juckt. Oh, schön gedriftet. So richtig so, I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you meaning, then you know you have to go. Fast and Furious! Verkackt. Jung, verkackt. Ja. Sehr gut. Kids ersetzen mit Nitro. Maybe. Cool. Cool. Ja, Mann. Jetzt kann ich endlich kurz die Augen abwischen, oder? Oh, Tränen ausgebrochen sind wegen der Tränen. Oh, Krauli ist da. Morgen, du Kifflunte. Han grad fett Bock auf ein bisschen Bonks oder ein J. Ja, dann bonkst du dir mal. Neues Headset? Nein, habe ich schon lang. Habe jetzt einfach da mal den Schaumstoff weggenommen. Hast du einen J für mich? Ja, eh, voll, kommst. Klar, gönn dir. Kommst vorbei. Bam. Bong, nicht Bonks. Aber du hast Bonks geschrieben, du Bonks. Okay. Jetzt müssen wir zum nächsten Rennen, ha? So, ich baue nur schnell. Nein, das darfst du nicht. Hey, seit zwei Rennen habe ich keine Zeit. Ich muss so, weißt du, den Häschen ein bisschen machen. Ja, du, habe ich dir das erlaubt? Ich brauche keine Erlaubnis. Nicht? Oh, badass. Bin mal weg, hol mal Zagi. Ja, eh, gönn dir. Viel Spaß, viel Spaß. Flotte Dealer hast du um die Zeit gehabt. Ich schwöre. Bei mir würde es jetzt heißen, leck mir am Arsch. Voll. Du, wo ist das? Ah, weiter da unten. Okay. Yokidok, Yokidok. Oh, ficke, das ist gar nicht Yokidok. Was, Yogi da? Ja, Yokitag. Yogi Dog. Weißt du, es gibt ja den Yogi Dog und es gibt ja da den Mr. Yogi, oder? Meister Yoda und dann der von Spaceballs noch, den Mr. Joghurt, und dann die beiden zusammen geben halt den Meister Yogi, oder? Und schon hast du da alles zusammen. Voll. Voll. Oder so. Party, Party, Party. Ah nein, du bist noch am Bauen. Sorry, ich brich ab. So, jo. Keine Stressli, keine Stressli. Nö, Tempo und Stress sind Unterschied. Grosse. Das ist wahr, mach mal Tempo. Nein, das habe ich in der Arbeit immer müssen sagen. Ich so, hey, fuck, man, hör auf stressen da. Genau, fuck Es ist nicht my halb life, Mann. Nach 15, 20 Minuten kommst du vorbei. Haben wir das schon gemacht? Haben wir das schon gemacht? Haben wir das schon gemacht? Ich so, würdest du lieber mal anpacken, statt die ganze Zeit die ganze Bude zu stressen. Nein, lieber rumstressen. So, und Das ich Geile ziehe ist, jetzt dass da der Big meine Boss nachher gerade Gangsterbrille an. durchgelaufen ist und fragt, was das Problem ist. Dann haben sie ihm gesagt, eben, der ist den ganzen Morgen schon die ganze Zeit nur Runde von Firma am machen. Alle haben Menschen Stress, haben das gemacht, aber mal abpacken wird er nicht. Nein, Und dann wieso hat auch? ihn der Chef angeschaut und gesagt, ist das wirklich so? Und dann, ja, ich muss ja schauen, dass die anderen das machen. Die anderen, ja, aber wenn du siehst, dass sie wirklich ein bisschen lahm sind, dann kannst du schon abpacken. Hat er schon recht. Und den Rest den ganzen Nachmittag hast du nachher unten in der Produktion gesehen, Platten schneiden. Das Cool, Geile cool. ist, ein paar sind bei mir dann verkratzt oben angekommen, wo ich die Definition muss machen, habe ich sie runtergeschickt. Hey, bitte nochmal machen. Hä? Mit einem kratzfrei auf die Baustelle angekommen. Obwohl sie so eine Schutzfolie drauf haben, sind sie verkratzt. Ich so, ihr kriegt ihr das an, Mann. Nehmt euch 5 Minuten mehr pro Tag und dafür ist die Baustelle einwandfrei. Scheiße. Ja, meine. Nein, seit wo ich dort gearbeitet habe, die haben innerhalb von 2 Wochen das Sieg von der Definition in die Produktion abgeschickt. Und was heißt gesehen haben, ich liefere Leistung, auch wenn ich kurz ein bisschen länger brauche. Also Qualität. Der andere ist einfach nur husch, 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 husch. Die Hälfte, die er auf die Baustelle schickt, kann er eigentlich nochmal ersetzen. Und die Leute auf der Baustelle montieren das sogar noch. Und dann sagt man mir, ah, weisst du, wenn der Kunde motzt, dann machen wir es halt. Sonst nicht. Hey, was ist denn das für Verarsche, Mann? Und die Firma heisst Implenia. Okay, Und das sagt mir sogar etwas. voll, eben. Das Ding ist, die haben mich gekündigt, weil ich einmal kurz krank war. Vor der Weihnacht sogar. Oh fuck. Ja. Dann 2, 3 Wochen, gerade nach der Weihnacht, dann liest ich in der Zeitung, wie es bei drei Baustellen, eine davon bin ich eben gerade dabei gewesen, Toni Areal, Okay. ja, die Anzeigen verloren und in Millionenhöhe Höhe dürfen Schadensersatz entweder zahlen oder nochmal neu machen. Ja, läuft. Schön, Ich habe mich schön. sowas von zu Tod gerührt. Ich bin gerade in der Glaube ich. Klinik. Voll, ich bin in der Klinik schon dabei gewesen, so im Januar, Februar, so irgendwas. Ja. Habe ich mich einfach zu Tod gerührt. Ja. Eben, die Guten künden's, aber die Guten behalten es halt. Die Schlechten behalten es. Nicht? Ja, so viel. Ja, aber ich würde sagen, nachher beende ich dann bald mal den Stream. Ja. Es ist langsam easy spät, Mann. Ja, I'm ready. You ready? Okay. Moment, Moment, sorry, ich muss da noch kurz. Handy. Lugerdün, Lugerdün, Lugerdün. Ja, gut. Oh, der Torblaster hat gerade das Spiel verloren. Aber das ist nicht böse, oder? Der ist nicht für euch. Der Torblaster. Oder schon? Tönt so, als würde er den Tor jagen. Aber das ist dann sein Problem, würde ich sagen. Also, wenn er ihn findet. Oh, voll. Ich würde es ihm nicht empfehlen. Ja, es hat ja auch die Legende, dass er eigentlich so groß ist wie ein Berg, oder nicht? Das sind Götter sowieso. Ja, Also nein, Thor ist jetzt nicht speziell für seine Größe bekannt. Er ist halt vor allem dafür bekannt, dass er ein mächtiger Krieger ist, also so ziemlich der mächtigste, was es gibt. Und dass er relativ jähzornig kann sein. Also er hat schon auch guten Humor angeblich so, aber er kann auch doch recht jähzornig werden. Ja. Ja. Ja, ehrlich gesagt, die Wikinger widerspiegeln den sehr gut. Ja, ist so. Also, ja. Absolut. Ein bisschen boostet. Ja, wo gehst du hin? Nein. Ja, probier das gerade nochmal. Ja, der war assig, I know. Ich schaue nicht rückwärts, warte mal. Ich will eigentlich nicht. Nein, ich hab mich abgebremst. Hure Scheissdreck, verdammte. Ah, ist dort eben der Trick für die letzte Kurve verwenden? Ja, voll. Ja, Habe ich ich muss gedacht, komm, ich will ihn jetzt ficken, aber... No, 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 no. Spiel sagte, hast du keine Kondom dabei, wird nicht gefickt. Wie ist denn der reingegangen? Ficker dünn. Und machen wir noch für die Präventionsmaßnahmen eine Kampagne. Eben stets safer Sex. 100 Pro. Muss ja die sind verheiratet oder so. Ja, diesmal habe ich es geschafft. Nein! Okay. Warte, ich ein Stück hinein, jetzt geht's. Hi. Was hast denn du dort gemacht? Kurz den Zuschauer zu finden. Ach so, okay, cool. Gesagt, ich lasse einfach kommen und ich hole ihn wieder. Ich bin. Ah, okay. Ja, das ist möglich. Das ist möglich. Wobei, dass man jetzt wieder verzweifelt ist. Hör auf, meine Lane versauen! Oh, jetzt bin ich fast in die Nein! Oh, ich Vollidiot. Bremst die ab, stimmt. Ah, Ficke. Diese Hurensohn. What the shit? Ja, was, wirklich? Da komme ich nicht raus. Ja, also ich wollte meine Kurve nehmen mit der schönen Abkürzung. Hat seinen Gegner genau dort. Macht Ah, geil. Ah, geh dort durch. Probier die Abkürzung mal. Hast du die da schon gesehen? Gehst du? Das Ding ist wirklich. So habe ich auch damals dort hinter dem Haus das Vinyl gefunden, also die Farbe, die Spraydose. Mir echt gerade in den Sinn gekommen, wenn ich die Spraydose wieder sehe. Ja, wollen wir gleich nochmal? Revanche. Ja, revanchiertes Revanche. Ah, ich hätte eigentlich gescheiter noch sollen den Wagen wechseln wieder. Also weißt du, dass er neu ist. Ah, ja, voll. Aber nicht dran gedacht. Ah, ich kann nicht einfach durch. Ja, da ist immer noch die Originalfelge. Ja, voll. Alter, der Hirsch Hoshi. Oh, da lang und da lang. Nein, böse, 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 böse. Ah, du Hurensohn, Mann! Content! So ein Bastard, ey. Ich hoffe, dass diesmal nicht irgendwie doch rechts noch von mir ist. No, no. Bin ich links gewesen. Hast gut getroffen. Oh, du Assi! Mann, nein! Alter, starker Schaden, du Wichser! Ach, soll ich gerade da vorne? Du Pisser, Mann! Ich habe keinen Kratzer abbekommen. Okay. Ja, nee, ne? Oh nein, nein, nein! Nochmal zurück! Du Wichser. Content. Mann. Leider. Ah ja. Das ist doch nicht dein Ernst. Was denn? Ah, egal, egal. Zieh rein. Nein. Hey, was mache ich? Ja. Ja, ich habe wirklich das Gefühl, dass das Game verbuggt und uns einfach irgendwie zurücksetzt. Ist jetzt possible? Und zwar garantiert, und das sehe ich auch an der Zeit, besonders wenn ich alleine spiele, dass ich für das Rennen viel zu lang gebraucht habe. Ich habe es auch nicht gemacht. Ja, you know, nothing is impossible for impossible. Ja, aber auch während dem Rennen habe ich das Gefühl, oder jetzt ist doch eigentlich die Zielrunde gewesen, ich bin in der dritten Runde gewesen. Ja, voll. Aber eben, was hier dann jetzt für die Tour. Oh, meine Internetqualität spinnt um. Nein. Nein, Ficke! Oh, ich habe dich nicht gut sowas. Ah, nein. Und ich bin in der Bande hängen geblieben. Ah, verdammt. Wahl mehr gehabt, am Schluss. Ja. So, ja, in dem Fall würde ich sagen, Pröstli miteinander. Trinke ich eins auch. Wow. Puh. Aber ehrlich, ich hätte nicht gedacht, dass ich dich jetzt noch hole. Ich habe dich schon Das nachher hätte ich auch nicht gedacht. Ich so, wow, geil, trotzdem. So, ich zünd mir jetzt da die Ziege an. Und sag euch mal eine gute Nacht. Danke vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt genauso Spaß gehabt wie mir. Oder zumindest annähernd. Und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace. Da ist mein Controller. So, ciao zusammen. Ja. Jo.